Weiß ich nicht. Aber wie dem auch sei, Ramsey ist gefährlich. Ich muss ihn ausschalten. Wir sollen jetzt killen oder bewusstlos schlagen? Was? Ah! Nein, bin ich nicht! Oh. Oh. Huere Glück gehabt. Mist. Ich weiß, dass du hier bist. Was? Hoffentlich kommt er nicht dahinter, bitte nicht dahinter. Du gehst nirgendwo hin. Du bist so. Ah, Hure hat er mich gesehen. Nichts haben wir gesehen. Hä? Oh, jetzt schlägt er. Halt! Er ist ein niederer. Oh! Nein! Scheiße! Kann ich. Ey, komm zurück, Mann! Wiedersehen, Ramsey. Ich stopp! So! Ja, ich meine, der hat vielleicht noch etwas bei sich, aber in dem Fall nicht. Ah, ich kann doch wollen. Ausnacken, vielleicht hat er noch etwas. Ich werde dich nach Hause bringen, Emily. Emily. Emily Watson. Das Schloss stammt von Sokolov. Sokolov. Ja, warte, komm noch nicht rein. Ich muss zuerst noch in den Thronsaal gehen, schauen, was da. Vielleicht kann ich auch was plündern. Emily, ich bring das in Ordnung. Yes. Versprochen. Hä, ist sie verreckt? Ah, das ist jemand anderes. Ja, was haben wir denn da noch gut? Sinnloses Töten. Ja, hab ich auch gemacht. Ermordet. Allein wegen ihrer Treue zu Emily. Eiskalt. Damn! Was mache ich jetzt? Also, da hat's nichts mehr, was ich mitnehmen könnte. Easy! Back to the roots, back to the hoods, ab, auf ins Dach, yes! Also, was ist da unten? Ausgangstür. Ist noch eine da? Emily ist nach der Seuche oft hier eingeschlafen. Weiß ich gar nicht, was das so aussieht. Das brauche ich. Ich meine, es war ein Turm. J, vollständiges Tutorial, was? Ja, Gesundheitsgesundheit, beides kann über die Schnellauswahl verwendet werden, die Gesundheit schnell. Ah, okay. Und wie mache ich Schnellauswahl? Hätte vielleicht doch so ein Tutorial spielen, hä? Ja, Pech gehabt. Jetzt muss ich halt so durchkommen. Schon wieder, ja. Zeitung. Ich glaube, der Kronmeuchler hat eine Verbindung zu Delilahs Staatsstreich. Oh. Oh, Waffenmaske! Wieder zurück in die Welt. Wie viele Leute hatten diese Maske vergessen? Oh shit. Fernglas. Ist das unter im Auge hinein? Ein bisschen Money Man. helfen nicht gegen Delilah. Oh. Selbst wenn ich alles hier herausschaffen könnte. Nein. Das heisst, ich kann nur so wenig Geld mitnehmen. Ein Goldbarren. Tja. Was haben wir da? Ja. WC, geschafft. Schissli machen. Noch ein Shisha sägen. Fressen. Büchli lesen. Noch mehr lesen. Oh, schau da. Emily. Hat sie ein Bild von mir gemalt, als ich aggressiv war. ist von Samuel Beechworth. Schnitzerei. Welchen Ratschlag er wohl heute hätte. Ja. Oh, jetzt nicht schnell. Ja, komm. Es interessiert wahrscheinlich gar nicht, was in diesen Büchern steht. Lasst uns gehen! Im Tower bleiben. Auf die Straßen von Dunwall. Mit meinem fetten Ringfinger-Punch. Schnell schauen. Sorry. Ah, weiter geht's. Bis ich alles verstanden habe, muss ich mich verstecken. Mit rechts schiessen. Ich muss ins Hafengebiet kommen. Also. Stealth ist angesagt. Das von vorher war Katastrophe. Hey, die haben doch alle umgelegt. Easy. Taschen. Das nehme ich schon mal mit. Für Distraction, oder? Kuckucks. Dunwall. Oh shit. Da droppt es grad Frames, wenn du in die Stadt hineinschaust. Ich kenne das Schiff nicht. Fragen wir mal den Kapitän. Ah, ich weiß wieso. Ich habe, glaube, die Sichtweite aus Versehen viel zu hoch eingestellt. Ja, da Sichtfeld. Das ist ja nicht so wichtig. Können wir ruhig 80, 85. Da Ultra, ja. So, sonst muss ich das auch abstellen. Ah, siehst du jetzt. Prost! Da geht's, aber sobald ich in die Stadt hineingucke. Hm? Ich habe irgendwie das Gefühl, es sei alles ein bisschen näher gekommen. Vielleicht war es doch nicht mit dem Sichtfeld gewesen. Vielleicht sollte ich doch die Grafik ein bisschen abschrauben. Sichtfeld. Komm. Machen wir auf. Sehr hoch mal. Ah, Sichtfeld ist gut. Was muss ich tun, um Emily zu befreien? Wer muss ich selbst werden? Ja, wer wohl? Der Attentäter von früher. Jetzt habe ich das Gefühl, es läuft schon ein bisschen besser. Ich kann mich natürlich auch irren. Oh, Scheiße. Wie wimmelt das von Männern des Herzogs? Ich muss stealthy classy. Schlechte Nachricht. Ramsey ist tot. Corporal Moore hat gesucht und Corvo Attano ist offenbar geflohen. Ja, nein, oder? Das war's, das ist der Befehl. Schwärmt aus und findet das Ziel. Wir stehen zum Herzog von Serkonos. So oder so. Es gibt keinen Weg zurück. Psst. Ruhig. Oh. Ja komm, ist grad gut, dass ich tot bin. Ich kann gar nicht wieder runterfallen. Man sieht, ich bin Meister in dem Spiel gewesen.